Oh, Scheiße. Was zum Arsch hast du jetzt schon wieder angestellt, hä? Warum hast du sei Karre dabei, hä? Oh, so a Arschloch, gell? Kein Wunder, dass ich keinen leiden kann, ne? A richtiger Grattler ist das. Was hast du angestellt? So ein Arschloch, gell? Kein Wunder, dass mit dem keiner abhängen will. Ich sag's immer wieder. Er geht mir richtig fett am Sack. Josef, ma Antwort kriegt sie fix. Ich hab für ihn gearbeitet und dann wollt ich gezahlt werden dafür. Das wollt er aber nicht machen. Und dann ist er ein bissel wütend geworden. Gib's zu, ich hab ein bissel überreagiert. Hast du ihn umgebracht? So, dass ich gestört bin? Natürlich hab ich ihn umgebracht, Kruzifix. Oh, Gott sei Dank. Aber ich hab sei Alte entführt. Oh na, Kreuzkruzifix nochmal. Was hast du denn jetzt schon wieder gemacht? Oh, ich hab dir doch gesagt, was ich jetzt grad gemacht hab. Also, Scheiße. Also, leider wird wahrscheinlich die nächsten paar Tage der Stammtisch ausfallen müssen, bis wir mit dem netten Herrn da ein bissel verhandeln, ne? Ganz normal ein bissel verhandeln und so, das ist ja logisch, ne? Ach, meinst du wirklich, hä? Warum gehst du nicht einfach ins Auto, hä? Steig am besten hinten ein, weil die Hildegard, die sitzt schon vorne. Ich kenn einen perfekten Ort, wo wir uns jetzt erst einmal niederlassen, gell? Da fahren wir jetzt hin. Sauber. Oh, Josef, du bist so ein Depp. Können wir ein bissel runterfahren und so. Kreuzkruzifix.